erkläre ich euch, wie wir uns das heute vorstellen. Wir werden gleich die Kaffeekannen auf die Tische stellen. Die Kinder können sich vorne Apfelschorle oder Wasser abholen an der Küche. Die Frauen stellen die Kaffeekannen gleich auf die Tische. Dann möchten wir gleich zunächst ein Lied mit euch singen. Ich habe mir gedacht, in der Weihnachtsbäckerei geht ihr alle, oder? Ja! Lass noch ein bisschen weglassen, bis ihr mitspielt. Und wenn wir uns alle ein bisschen gestärkt haben mit Kaffee und Kuchen, ist es soweit, dass wir das Stück vorspielen. Heute spielen wir den Engel Träumerle. Dazu kommen dann alle Kinder, das sage ich dann aber noch, kommen alle Kinder dann hier vorne auf die Bänke. Nicht jetzt, jetzt können wir erstmal einen Kuchen essen und Plätzchen und so weiter. Ja? Okay. Dann guten Appetit wünsche ich euch. Jedes Jahr muss ich mich auf den mühevollen Weg machen, um den Erdenkindern ihre Geschenke zu bringen. Doch wie ich aus dem goldenen Himmelsbuch sehen kann, haben sie es eigentlich gar nicht verdient. Denn es stehen mehr Schabernack und Streiche darin, als Aufmerksamkeit und Freundlichkeit. Aber die guten Kinder, die will ich gerne belohnen. Und diese sollen dann ein Beispiel für die anderen sein. Wenn nur der beschwerliche Weg durch den Märchenwald nicht wäre. Wir sind nun schon so oft da durchgefahren und es passiert immer wieder, dass wir uns verirren. Aber dieses Jahr nehmen wir den goldenen Kompass mit, damit wir uns nicht wieder verfahren. Sankt Nikolaus, der Schlitten ist schon voll bepackt mit den Geschenken für die Erdenkinder. Wir müssen aufbrechen. Ja, ich weiß, Sie warten alle schon sehnsüchtig, denn der Nikolaustag ist nicht mehr fern. Aber Knecht Ruprecht, ich bin noch nicht fertig. Ich habe noch einige Aufgaben zu erledigen. Aber Sankt Nikolaus, das haben wir alle schon besprochen. Auch den Engeln habe ich ihre Aufgaben zugeteilt. Du brauchst dir keine Sorgen machen, wir haben alles fest im Griff. Na gut, du hast recht, Knecht Ruprecht. Dann können wir losmachen. Aber hast du auch nachgesehen, ob die Engel alle reisefertig sind? Ich habe nämlich das Gefühl, dass unser Engel Träumerle zum Beispiel bei unseren Vorbereitungen nicht wirklich gut zugehört hat. Ich hatte den Eindruck, er war mit seinen Gedanken mehr beim Spielen mit den Himmelswolken. Oh, Sankt Nikolaus, da werde ich mal schnell nachsehen und danach packe ich die restlichen Sachen. Das ist gut. Meine Himmelsengel, Sie können einfach nicht mehr hören. Sie haben immer nur Quatsch im Kopf.
Träumerle wird ja wohl noch wissen, welche verantwortungsvolle Aufgabe er zu übernehmen hat. Weißt du was? Als erstes werden wir ihm eine Wegbeschreibung zur Erde hier lassen. Dann kann er uns nachkommen. Schau, Knecht Ruprecht. Zuerst muss er durch die Himmelspforte durch, in Richtung Sternenfeld, dann zum Mond, dann rechts in Richtung Eispalast der Schneekönigin, links durch den Märchenwald, durch diesen durch und Zielort ist gerade. So machen wir es. Und Knecht Ruprecht, packe bitte dieses Jahr den Kompass mit ein, damit wir uns im Märchenwald nicht wieder verirren. Mach ich. St. Nikolaus, Knecht Ruprecht, wir müssen los. Ja, wir sind ja schon unterwegs. Hätte ich besser aufgepasst, wäre ich mit dabei. Was ist denn das? Das sieht aus wie eine Wegbeschreibung. St. Nikolaus wird doch nicht etwa... Oh doch, St. Nikolaus ist wirklich ein guter Mann. Hier hat er mir den Weg zur Erde beschrieben. Er ist also doch nicht böse auf mich. Jetzt muss ich mich aber beeilen, um sie noch einzuholen. Den Zettel, den brauche ich nicht. Den Weg kann ich mir auch so merken. Und der Kompass von Knecht Ruprecht wird mir sicher den Weg aufzeigen. Was mache ich denn jetzt? Kein Kompass. Wie soll ich denn jetzt durch den Märchenwald finden? Ach, ich werde schon jemanden finden, der mir weiterhelfen wird. Schließlich leben im Märchenwald viele bekannte Märchenwesen, die mir sicher den Weg nach Bade zeigen können. Jetzt aber noch schnell den kleinen Ersatzschlitten aus dem Stall holen und los geht die Reise. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Aber halt, da ist doch niemand. Nicht, dass ich hier verraten werde. Jetzt bekomme ich das Kind der Königin. Komm her, kannst wer auch immer du seist. Aus deinem Entschuldigung, aber wer bist du? Ich suche den Weg auf die Erde. Viele Erdenkinder schon auf die Geschenke von Nikolaus warten. Aber ich habe mich verlaufen. Bin ich hier im Märchenwald? Was bist du denn für ein Geschöpf? Und was willst du hier? Auf die Erde willst du? Die kenne ich nicht. Ich habe ganz andere Sorgen. Und ich muss jetzt dringend gehen. Aber halt. Bin ich jemanden, der mir weiterhelfen kann? Heißt vergessen. Vergessen hat sie nicht. Geh doch einfach da lang. Vielleicht findest du dort jemanden, der dir weiterhilft. Ich habe jetzt keine Zeit. Ich muss mich beeilen, die zusammen. Jetzt habe ich gleich meine Aufgaben wieder vergessen. Wenn ich nicht bald St. Nikolaus und Knecht Ruprecht finde, kann ich bei der Verteilung der Geschenke nicht dabei sein. Oh, was wird St. Nikolaus schimpfen? 7 auf einen Streich! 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 7 auf einen Streich. Hallo, das muss das tapfere Schneiderlein sein. Wer bist du denn? Was machst du hier? Du gehörst doch nicht in unseren Märchenwald? Entschuldige, aber kannst du mir kurz den Weg zur Erde zeigen? Ich habe mich verlaufen. Ich weiß nicht, wo es zur Erde geht. Und außerdem siehst du nicht, dass ich beschäftigt bin? Ich habe keine Zeit. 7 auf einen Streich. 7 auf einen Streich. Ach, es ist sie verhext. Ich habe hier einfach kein Glück. Niemand gibt mir Auskunft. Keiner hat Zeit. Dabei sind doch alle für die Erdenkinder erschaffen worden. Komisch, komisch, dass sie gar nicht an die Erdenkinder denken. Es wird immer dunkler und ich finde einfach nicht den Weg aus dem Märchenwald. Oh, was wird St. Nikolaus schimpfen, dass ich so unaufmerksam war. Warum will mir denn noch niemand helfen? Hier ist es ja schon fast so hektisch wie auf der Erde. Keiner hat mehr richtig Zeit für den anderen. Niemand hat mehr richtig
Ich will mich besser und sehr aufmerksam sein. Wenn ich demnächst eine Aufgabe erhalte, werde ich sie erledigen. Aber hier muss St. Nikolaus einmal ein Machtwort sprechen. Märchenwesen, keine Zeit haben, andere zu helfen, darf es nicht geben. Ich höre Glockengeläut. Ob das vielleicht von St. Nikolaus und St. Ruprecht ist, das wäre schön. Liebliche Prinzessin, ich habe ein Problem. Mein Name ist Engel Träumer und ich gehöre zum Team Nikolaus. Aber ich muss St. Nikolaus ja helfen, die Geschenke zu verteilen. Aber ich habe mich hier im Märchenfall verirrt, weil ich unsere Arbeit zuerst verpasst habe. Bis jetzt konnte ich mir kein ganzes Auskunft geben. Ihr seid meine letzte Rettung. Bitte helft mir. Mein lieber kleiner Engel, ich heiße Dornröschen und ich habe viele lange Jahre geschlafen. Deshalb weiß ich, wie du leidest. Hier siehst du meinen Retter, der mich aus meinem tiefen Schlaf erlöst hat. Und wir werden dir natürlich helfen. Kannst du nicht dem kleinen Engel den Weg durch den Märchenwald zeigen? So gerne. Du bist auch auf einen langen Weg gegangen, bis du mein Schloss gefunden hast. Da ist doch sicher auch eine Abzweigung gewesen, die man nehmen muss, um nach Raten zu kommen. Aber natürlich, meine Liebe, wenn wir den kleinen Engel sagen. Wer klopft hier an meine Tür und stört mich in meinem Schlaf? Ja, wer bist denn du? Ich habe ja noch nie gesehen. Du kommst doch nicht aus dem Märchenwald? Ich heiße Engel Träumerl und ich gehöre zum Team Nikolaus. Leider war ich sehr unaufmerksam und habe unsere Ableitung zuerst verpasst. Nun versuche ich, St. Nikolaus und St. Ruprecht einzuholen, aber ich habe mich hier im Märchenwald verirrt. Und der Prinz und Dornröschen haben mich zu dir geschickt, denn du könntest mir weiterhelfen. So? Nicht aufgepasst hast du? Ich dachte, das passiert nur den Erdkindern. Ah ja, aber ihr seid verziehen. Aber St. Nikolaus ist auf seinem Weg zur Erde hier noch nicht vorbeigekommen. Seine Schlittenglocken habe ich noch nicht gehört. Die konntest du auch nicht hören, denn es war meine Aufgabe, sie zu läuten. Ach, Engelträumerle, das ist doch nicht schlimm. St. Nikolaus kommt auf seinem Weg zur Erde immer hier durch und macht eine kleine Rast, um sich mit mir zu unterhalten. Da setzt sich einfach her und warte auf ihn. Da kannst du ihn nicht verfehlen. Gra, gra, gra. Doch nun, schnell! Es ist bald soweit, sonst müssen die Kinder in Rade den Nikolaustag ohne Geschenke feiern. Los geht es! Da bin ich aber froh, dass auch mal alles gut war.
Einen wunderschönen guten Tag, liebe Kinder und liebe Eltern und Großeltern. Von draußen vom Heide komme ich her. Ich muss euch sagen, es weihnachtet sehr. Überall auf den Tannenspitzen sah ich goldene Lichtleimnitzen. Aber oben am Himmelstor, da guckt mit kleinen Augen das Christkind hervor. Und wie ich so stehe im finsteren Wald, da ruft es an, der Ruprecht. Nikolaus, jetzt geht mal zu den Kindern runter. Und ich habe hier eine Liste mitgebracht. Und dann bitte ich euch, wenn wir die euch jetzt aufrufen, hier einzeln nach oben zu kommen. Denn wir haben ein bisschen für euch mitgebracht hier. Und zwar als erstes haben wir auf der Liste der Nikolaus ist ein bisschen ein alter Mann, der kann nicht mehr so gut lesen. Als erstes würde ich ganz gern hier die Anni, Mia, Jan und Anna haben. Nein, und Anna, aber Anni, Mia und Jan sind da. Nur die Mia ist krank, habe ich heute gehört. Jan, komm mit Anni. Jan kommt alleine. Wer bist du jetzt? Ja, du kannst mir doch bestimmt ein kleines Gedicht sagen. Sieh mich nicht so böse an. Ich muss jetzt zum Schluss sagen. Das hast du aber super gemacht. Anna Gnuma. Anna Gnuma. Hallo Anna. Und kannst du mir auch ein Gedicht sagen? Nein? Was habt ihr denn hier in der Schule gemacht bisher? Naja. Dann wünsche ich dir alles Gute, eine gesegnete Weihnachten und beim nächsten Jahr, im nächsten Jahr, übst du mal ein bisschen was. Ja? So, dann wollen wir mal gucken hier. Jo Wendland.